Ausschlag, Ekel, Fieber, Parasitenwurm. Wurm mit einem Knochen, verschlechtert geistige Gesundheit. Ich bin umgefallen. Letzak! Wo is mei Bett? Thirsty. Da? Kann mich net einlegen. Jetzt halt. Ich bin zwar schmutzig und hab en Wurm. Ich riskier's jetzt. Das Fieber geht weg. Ich bin gespannt. Das Fieber geht weg. Fieber is fast weg. Fieber is weg. Steh auf. Warum? Steh gleich auf, weil wir schauen müssen, was da sonst noch fehlt. Wurm. Wie schaut geistige Gesundheit aus? Halbert. Kalorien? Ja, immer mit der Ruhe. Mei Wunden is auch noch da. Ich brauch die Hydration und Proteine hauptsächlich. Proteine? Ja, dann Haufen Fleisch geben, hast du schon gegessen? Nein, ich muss erst trinken. Okay. Hättest du was gegen Parasiten, wenn's war? Ah, ja. Weil ich hab zwei. Schön gestoppt. Hab ich gern gemacht. Ich leg mich ganz geschwind hin. Ja, leg dich hin. Danke für deine Hilfe. Bitte. Alla, Vater. Ich brauch halt noch einen Verband. Und sichern werde ich da jetzt wahrscheinlich auch nicht finden. Der Wurm ist nur schlecht für geistige Gesundheit. Meines Anscheins. Ja, dagegen hau ich mal. Du hast mir nix an Fleisch geben. Ich hab en Haufen hinter dich hingelegt. Da geh her, ich hab noch mehr. Ja, Bananen. Wo noch en da gehalten? Kannst du mir zeigen, wie die Verbandspflanzen ausschaut? Ja. Dann tauschen wir jetzt Bananen gegen Fleisch. Nüsschen kriegst du auch noch von mir. Komm, Bananen. Merci. Weil Kohlenhydrate hab ich nimmer gar so viel. Also ich bin so gut wie voll. Ja, fast mit allem. Meine Lebensanzeige fühlt sich auch noch weiter. Gut. Das Einzige, ich bin nicht 100% körperlich fit, weil ich noch nicht ausgeschlafen bin, aber sonst ist alles gut. Unbekannte Kräuter. Ich versuch jetzt so eine Pflanzen zum finden, dann zeig ich dir die. Oh Gott, da haben wir doch hergekommen. Ja, ja, ich weiß, wo wir hin müssen. Alles gut. Ja, gleich weiß ich's nimmer, wart da. Mit mir umeinander laufst, du findest das nimmer. Bist du hinter mir? Ja. Ich hab nur noch schnell einen toten Tukan aufgehoben. Einen toten Tukan? Toten Tukan. Wie schaut denn das Fleisch aus? 10 Stunden, müssen wir die nächste Zeit dann zurückgehen zu unserem Lager. Ja. Ich möchte halt noch unseren Verband finden. Dann machen wir uns jetzt auf den Rückweg und wenn wir unterwegs eine finden, ist gut und wenn nicht, dann nicht. Irgendwie so. Da gibt's noch Bananen. Ah, ich bin schon froh, dass du mich gerettet hast. Ja, ich hab eigentlich gar nicht so viel gemacht. Doch, ein Bett gebaut. Ja. Also bei Fieber, Bettbau, Healing erledigt. Bist du noch hinter mir? Da war eine Kokosnuss. Ja. Trink, wenn's magst. Nimm's. Wird schwer. Tötungsfalle. No, wird schwer. Wieder ein Papagei auch noch dabei. Loss da, was du da lossen kannst. Passt schon wieder. Ja, Maximum. Wo müssen mer denn zurück hin? Komm mit. Ich hab noch e Tabakpflanze gefunden. Kannst du die unbegrante Kräuter da aufnehmen? So schaut übrigens e Tabakpflanze aus, von der Farb her. Okay. Die Kräuter han was? Tabak. Das is Tabak. Die Kräuter legst mit dem Verband zusammen, hast du Tabak, en Tabakverband. Wo gehn mer denn hin? Wenn du, geh vor. Dann gehst du mir jetzt noch. Nach Hause. Also wirklich nach Hause. Nach Hause, Hause. Wirklich nach Hause? Nach wirklich Hause. Damn it. Ja, en Ausschlag. Okay. Und drei durch. Ich hab auch eine bei die Viecher eingerennt. Egal, weiter. Und immer Ausschau nach dere Pflanzen halten. Die schauen aus wie Palmpflanzen, han aber kleiner. Nur mal so zu Beginn der Lehrstunde. Da is eine. Da schau her. So. Das is eine. Ah. Hau ich's gleich an, dass ich sie net schief hab. Was denn? Ja, ja, gleich mal drei Blattverbände gemacht. Jetzt kann ich den nochmal herstellen. Krieg ich vielleicht einen? Ah ja. Bitteschön. Ich hab auch schon en Funk hier, Blattverband jetzt. Also wir gehen jetzt ganz nach Hause, hast du gesagt. Wart mal noch. Ich muss noch ein Ding zerstören. Ja, ma, die haben noch Fischgräte gehabt. Hast du noch Fischgräte? Ja, eine. Krieg ich die bitte noch? Gegen Ausschlag kann ich jetzt meinen Blattverband nicht aufhören, gell? Ich glaub nicht. Gut. Wo bist du? Ja. Hinter mir. Das ist aber die letzte. Ja, das hilft nicht. Ich hab noch eine. Ah, ja, ich hab noch eine auf Vorrat. Passt schon. Gut. Ich hab's übersehen. So, Blattverband. Ah, erledigt. Mein du? Ja. Das ist noch Kokosnuss. Magst du eine? Kannst es mieten? Na, ist wurscht. Ja. So weit haben wir nimmer. Warum wird's denn eh schon wieder finster? Weil ja dein Spiel gefühlt nur finster ist. Das kann so nicht sein, oder? Alter, dreh nicht durch. Meine geistige Gesundheit leidet. Ich hab's für die, wenn's ist mit geistiger Gesundheit. Honig? Ja. Kann ich brauchen. Ohne Scheiß. Ich dreh fast durch, ich bin bei 33 %. So, passt. Ich komm heim. Aber da kommen wir jetzt zum Ding, gell? Zu dem kleinen Lager. Will mich heim, heim. Da müssen wir. Scheiße. Da haben die ganzen Mini-Feudel. Da müssen wir runter und dann links. Weiß ich das noch richtig? Ja, ah, mein du? Das mag sein, ja. Kommst du? Da hinten auf. Vom Felsen. Ja, da ist der Ding. Ein bisschen was mitnehmen. Es ist Tag und Nacht stockfinster. Heim ins Lager, heim, einfach nur noch heim. Ja, Blutegel. Warte mal geschwind. Ja, tu das lieber runter. Kein Risiko mehr jetzt. Ja, noch war mei vergiftete Wunde. Geh einfach mit. Ich kenne einen Ort, an dem die Sagen sagen, dass dort Menschen leben. Mann, du, ich seh dos! Ich bin do. Maschallah, Habibi! Erscht mal schlafen. Tschüss. Aha, viel Spaß. Nur mal so viel schlafen, dass ich so Feier machen kann. Da, du kannst schon. Kannst schon, kannst schon, kannst schon. Ich hab kee kleine Stöcke nimmer. Einer geht noch. Hast du noch? Yep. Ein Stock geht noch. Hast du noch einen? Normaler Stock? Ja. Ja. So. Ich hab. Hast du? Mhm. Ich mach. Kümmern wir noch mal geschwind um ein bissel Holz. Anzünden. Dass wir nicht gleich auf der Brennsuppe daherschwimmen. Und jetzt soll es dann regenerieren, oder? Mhm. Oh Mann, du, goddamn Mann, du. That was a little bit close. Oh, wir sind wieder heim. Da, wo wieder unser größtes Aha. Wo wieder unser größtes Problem ist, dass wir das Inventar sortiert kriegen. Mhm, das stimmt allerdings. So. Badabum. Ja, noch ein bissel Fisch und noch ein bissel Arrafleisch, also ich bin gut dabei. Mhm. Noch ein bissel Pilze sind auch noch da. Mann, du, das schaut wieder knöftig aus. Mhm. Wir müssen noch mal schauen, ob wir uns nicht irgendwie Rüstungen machen können. Gehen wir mit die Knochen, glaub ich. Das war teilweise nicht schlecht. Alter, hab ich viel zum Futtern. Oh ja. Okay, bin bei allem fast voll. Also die ganze Knusperei, da kannst du nehmen, wenn's ist. Ich, ja, noch so voll. Bin überall voll außer Wasser. So. Ja. Pfauenbarsch gekocht. 2 Tage, 2 Tage, 2 Tage. Ja, das holt sich noch ein wenig. Tukan, Ara. Ich brauch eigentlich Stöcke. Gerade im Moment. Machen wir wieder mal eine Baufolge? Die nächste? Ja, werden wir wahrscheinlich machen, ja. Vielleicht da noch erweitern und Wände zeigen, das war vielleicht noch cool. Müssen wir mal gucken. Ja, mal gucken. Leute von heute, da gucken wir dann. Wir tun jetzt das noch fertig kochen und dann hauen wir rein. Es war eine lange, anstrengende Folge. Es wird eine 40-Minuten-Folge, die cutten wir in zwei Teile. Das habt ihr ja schon gesehen. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin. Arrivederci, Monkey. Ja. Du willst uns Ciao sagen, oder? Na, ich bin grad dermaßen durch. Ich wünsche euch was. Bis dahin. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski.